2 75 Gramm rote Zwiebeln 75 Gramm Staudensellerie 3 Esslöffel Olivenöl 600 Milliliter mit Klammer auf 1,5% Fett Klammer zu 600 Milliliter Wasser Salz 250 Gramm Polenta 10 Blätter Basilikum 100 Gramm Feinger Manchego 325 Gramm Pimientoste Padrön, Klammer auf kleine grüne Paprikaschoten, Klammer zu, 100 Gramm Cocktailtomaten, 40 Gramm Baguette vom Vortag, 30 Gramm geröstete, gesalzene Mandeln, 6 Esslöffel Olivenöl, Zwiebeln abziehen und feinwürfeln, Staudensellerie putzen, abspülen und abtropfen lassen, Sellerie in feine Würfel schneiden, Olivenöl in einem großen Topf erhitzen. Die Zwiebel- und Selleriewürfel darin kräftig andünsten. Milch und Wasser hinzugießen, mit Salz würzen und alles unterrühren aufkochen lassen. Polenta unterrühren einstreuen. Den Topf von der Kochstelle nehmen. Die Polenta zugedeckt etwa 10 Minuten quellen lassen. Dabei häufig durchrühren. Basilikum abspülen, trocken tupfen, kleinschneiden. Die Hälfte vom Käse mit dem Basilikum unter die Polenta rühren. Polenta in eine große Auflaufform, Klammer auf mit Backpapier, ausgelegt oder gefettet, Klammer zu, gießen, glatt streichen und etwa 20 Minuten abkühlen bzw. fest werden lassen. In der Zwischenzeit Pimientoast abspülen, abtropfen lassen und die Stiele mit den Ansätzen abschneiden. Die Tomaten abspülen, abtropfen lassen und halbieren, dabei eventuell die Stängelansätze herausschneiden. Den Backofen vorheizen. Ober-Unterhitze, etwa 180, Heißluft, etwa 160. Baguette in kleine Stücke schneiden und im Blitzhacker grob bröselig zerkleinern. Die Mandeln im Blitzhacker kurz klein hacken. Brotbrösel mit Mandeln, restlichem Käse und Olivenöl mischen. Pimientoast und Tomaten auf der Polenta verteilen, mit Salz würzen und die Brotmischung darauf streuen. Die Form auf dem Rost in den vorgeheizten Backofen schieben. Den Polenta-Auflauf etwa 35 Minuten garen.